Hey Blasters und Blasterettes, mein Name ist Madeblaster, herzlich willkommen auf meinem Channel. Ja, heute gibt es mal eine neue Ausgabe von Madeblaster on Tour und es geht nach München. Ich habe ein Ticket für Devin Townsend Project, yeah! Beste Band in Welt, meiner Meinung nach. Oder zumindest eine der besten Bands der Welt. Er ist ein ganz hervorragender Musiker. Und ja, ich werde mal gucken, ob ich dann vorher vielleicht mal noch ein bisschen in München das ein oder andere anschauen kann. Und dann nehme ich euch jetzt einfach mal mit. Aber dafür müssen wir die Engine starten. Vollgetankt habe ich gerade. Und let's go! So, ich bin jetzt kurz vor der Autobahn nach München. Und ich war mal noch kurz shoppen, natürlich ein bisschen Wegzehrung mitnehmen. Daher das Ganze, ich bin ja das ganze Wochenende jetzt unterwegs, weil heute Konzert, morgen Therme Erding und ja, Sonntag geht es dann wieder nach Hause. Und ich werde da zweimal im Auto übernachten und deswegen muss natürlich ein bisschen Notproviant her. Da wäre zum einen Kakao. Dann haben wir natürlich noch Würste, also Semmeln mit Wurst belegt. Und natürlich darf auch Le Energy nicht fehlen und das obligatorische After-Konzert-Bier. Und was haben wir denn noch Schönes? Natürlich Wasser zum Trinken, die Konzertkarte und natürlich Rauchkraut und Geldbeutel und was haben wir noch? Noch mehr Energy und Gummibärchen habe ich hier noch irgendwann irgendwie versteckt. Moment, hier haben wir Gummibärchen. Yeah, für die Autofahrt. Total geil. Und ja, ich biege jetzt mal auf die Autobahn und dann geht's ab nach München. Dieser Moment, wo man an einem Auto vorbeifährt und denkt, boah geil, mal ein autonom fahrendes Auto, weil auf dem Fahrersitz niemand sieht. Und man vorbeifährt und feststellt, scheiße, Rechtslenker. Testzentrum. Besser als jedes Navi. Echtzeitmessung, Staus und die neuesten Blitzer. 2 Minuten nach 1:30 ab durch den Freitag ins Wochenende mit welchen Staus? Leider die Sperre immer noch auf der A94 München Richtung Passau und zwar zwischen Mühldorf am Inn Nord und Töging am Inn. Hier ist ein Tanklastzug umgekippt. Lastzug war aber Gott sei Dank unbeladen und vor allem auch sauber. Ganz wichtig, also heißt es, keine Ladungsstoffe sind da ausgetreten. Trotzdem läuft die Bergung noch, Krankenfahrzeug ist unterwegs. 4 Kilometer Rückstau derzeit. Wenn Sie irgendwie können, fahren Sie bitte bei Mühldorf West von der Autobahn runter über die Landstraße bis nach Altötting und da geht es dann auch zurück auf die A94. Momentan brauchen Sie für diese Umfahrung laut der Echtzeitmessung von Antenne Bayern 19 Minuten. A94 Passau Richtung München zwischen Töging am Inn und Mühldorf am Inn Nord ist wegen des LKW-Unfalls in der Gegenrichtung die linke Spur gesperrt. 4 Kilometer C, 12 Minuten länger. A6 Nürnberg Richtung Pilsen zwischen dem Kreuz Nürnberg Ost und dem Kreuz Altdorf ungesicherte Unfallstelle. Aufpassen, da liegen auch Fahrzeugteile auf der Fahrbahn. A9 München Richtung Nürnberg zwischen München Nord und Garching Süd läuft nach einem Unfall jetzt die Unfallaufnahme und zwar auf der Standspur. Keine Verletzten, Gott sei Dank, aber 2 Kilometer stockend, 6 Minuten Geduld für Sie. A93 Regensburg Richtung Weiden. Zwischen dem Kreuz Oberpfälzer Wald und Bernberg-Köblitz gab es einen Unfall. Linke Spur ist blockiert, Vorsicht, auch hier sind Personen auf der Strecke unterwegs. Dann gehen wir noch auf die A99 Ostumfahrung München Richtung Nürnberg. Zwischen Aschheim-Ismaning und München Nord 3 Kilometer C. Freitag viel los, 6 Minuten länger, sagt die Echtzeitmessung. Geschafft, bin in München und ich muss jetzt abbiegen, nicht Richtung Schwabelingeding, Schwabering, Ding, Ring, Dings, Bims, da, Schwabing, München, Schwabing, Schwabingeding. Und dann der B2 folgen, das sagt sie mir seit 10 Minuten. Rechts abbiegen, B2 folgen, nach Schwabingeding. Oh Mann, Navi, Alter, ich hab's kapiert. So, angekommen in München und ja, ich werde jetzt mal hier mit Google Maps mal checken, was hier in der Nähe vielleicht Tolles zu finden wäre, was man sich mal vorab vor dem Konzert noch ansehen könnte. Das Schloss Nymphenburg, wie weit ist das denn weg hier? 25 Minuten Fußweg, das klingt doch eigentlich ganz gut. Na, warte mal, ich zeige euch das mal. Also, Alter. Hallo, kannst du das mal ausblenden hier? Ja. Da, der blaue Punkt, da sind wir.
Und da hinten ist Schloss Nymphenburg. Vielleicht kann man es lesen. Autofokus funktioniert, glaube ich. Ja. Ja. Schauen wir doch einfach mal hin. Ich meine, ich kann mich ja nur verlaufen, ne? Also probieren wir unser Glück. So, ich näher mich mal langsam dem Schloss. Und da vorne habe ich gesehen, ist die königliche Leibgarde in Grün, ist auch schon anwesend. Hier. Mit ganz modernen Kutschen bewachen sie das Königshaus hier an Schloss Nymphenburg, das sich vermutlich irgendwo hier hinter diesen Häusern da befinden wird. Aber da schauen wir jetzt mal, ob wir rein dürfen. Schlossbiergarten. Hört sich auch verdammt gut an, aber ich glaube, da ist das Wetter nicht ganz so geil geeignet für. Aber wir werden ihn sehen und dann schauen wir mal, ob er offen ist. Ich glaube es ja nicht. Okay, so ein Ding muss ich auch mal irgendwann haben. Dieses Schloss hat einen eigenen Schlosskanal hier, ja. Also ich möchte auch mal einen eigenen Schlosskanal in meinem Schloss. Wobei ich lieber eine Burg möchte. Also bräuchte ich einen Burgkanal. Wie mache ich das denn? Zwickmühle. Okay, ich glaube, ich habe mich verlaufen. Ich glaube, ich bin beim Schloss Neuschwanstein. Neuschwanstein, verstehst? Okay, hier ist der Helligkeitsabgleich, ein bisschen langsam. Ja, da haben wir Schnecki 1 und Schnecki 2. Und die gehen jetzt hier unter der Brücke durch, weil der Kanal, der geht hier drüben noch weiter. Hier, ne, geht der Kanal weiter. Und laut Schild hier ist das Schlosspark Nymphenburg. Und das Ganze ist das Marstalltor. Was auch immer der Mar sein soll, das weiß ich nicht. Könnte ein Schreibfehler sein, das ist das Marschalltor. Aber ich glaube, die wissen schon, was sie tun hier. Von der Bayerischen Seen- und Schlösserverwaltung. Und Skilanglauf ist hier verboten, by the way. Also, falls ihr mal im Schlosspark Skilang laufen wollt, nee, ne, ist nicht. Könnt ihr vergessen. Das ist verboten. Aber vielleicht geht's ja in Neuschwanstein. Das ist schon schöner Park, auch wenn es sehr trist ist und wenig blüht, so im Winter, ne? Ist ja noch offiziell Winter, auch wenn kein Schnee liegt. Aber ich hoffe nicht mehr lange. So, jetzt gucken wir mal durch den Park, dass wir da irgendwie zum Schloss rüberkommen und dann, ja, ne, zeigen wir euch das noch oder zeige ich euch das noch. Effekt! So, ich stehe jetzt vor dem Prinzengarten mit Pavillon, auch Hexenhäuschen genannt. Hier können wir das sehen. Und das wurde 1799 errichtet und das hat irgendwie, ich glaube, hier könnte so ein Horrorfilm abgehen. Ich glaube, wenn ich jetzt rumlaufe, muss ich aufpassen, dass ich nicht zum Fenster reingezogen werde oder so. Alles zu. Hunde müssen übrigens draußen bleiben. Und hier ist auch ein bisschen Wasserarmut, also ausgetrocknet hier, das Brückchen, baufällig. Aber ja, ich glaube, wenn hier vernünftiger Internetanschluss wäre, könnte man hier schon auch wohnen im Sommer, ne? So als Sommerresidenz. Prinzenhäuschen, nein, Prinzengarten war es, ne? Prinzengarten. Hätte bestimmt was. Was es nicht alles für Hobbys gibt. Oder Berufe, ich weiß es nicht. Da drüben, da stehen zwei Herren und eine Frau mit gigantischen Teleobjektiven an ihrer Kamera und die fotografieren seit einer halben Stunde fliegende Gänse und Enten, die hier. Ich zoome mal ganz kurz ein bisschen hin. Die hier. Sachen gibt's, die gibt's eigentlich gar nicht, ne? Also, was willst du da noch groß dazu sagen? So, ich bin jetzt auf jeden Fall hier im Hintergrund, sieht man es vielleicht schon, das Schlösschen. Und ja, in die Richtung laufen wir jetzt mal. Ich habe jetzt noch spontan einen schönen Baum entdeckt. Der würde irgendwie ein bisschen auch zu dem Hexenhaus passen, finde ich. Und der Baum, der, weiß nicht, ist der Liebesbaum oder so? Ich habe leider keine Ahnung.
Aber hier sind auf jeden Fall tausende von Schnitzereien drinnen. Ich zeige euch die gleich mal. Sekunde. Da. Ganze Schnitzereien, Gemälde. Und das geht bis da hoch im Endeffekt, ja. Und der ganze Baum. Das ist übel. Aber ich glaube, das ist ein schönes Versteck auch für frisch Verliebte im Sommer, wenn hier wirklich Blätter sind und so. Und das Ganze ist auch ein Naturdenkmal, wie man an dem halb herabfallenden Schild auch sehen kann. Und ja, hier auch wieder entlang der Kanal. Schön. Aber es ist trotzdem, glaube ich, eine ziemlich beschissene Jahreszeit, zu der ich jetzt hier bin. Weil diese ganzen Holzvertafelungen, die aussehen wie so ägyptische Obelisken oder wie die auch immer heißen. Ja, das sind Statuen drunter. Und die sieht man jetzt halt leider nicht. Ein bisschen blöd, ein bisschen schade. Der Brunnen ist auch aus. Wir schauen trotzdem mal vor. Ja, ne, also der Park ist im Winter relativ trist. Der Vorteil gerade ist natürlich, es ist nicht so viel los. Es sind relativ wenig Leute hier. Aber es ist halt, ja, es blüht halt nichts. Die Statuen hier sind alle hinter diesen Holzpfeilern da versteckt. Der Brunnen ist aus. Und ich glaube, es wäre noch was ganz anderes, wenn auch die Sonne wenigstens ein bisschen scheinen würde. Tut sie aber nicht. Die ist mir heute nicht hold. Arr, Sonne. Blöd. Aber egal, wir haben es gesehen und ich werde auf jeden Fall im Sommer, glaube ich, irgendwann nochmal herschauen müssen. Weil ich glaube, das sieht schon geil aus, wenn hier alles in Farbenpracht erstrahlt oder so. Aber ja. Naja gut, ich gehe jetzt mal noch fort direkt bis ans Schloss und schaue mal, ob ich auf die andere Seite, ob es da so einen Innenhof oder so noch gibt. Ich habe vorhin irgendwas von Eintrittspreisen gelesen. Da sehe ich wie immer nicht ein, weil ich finde, Kultur muss kostenlos sein. Und ja, dann habe ich gesehen, gibt es hier noch einen Hirschgarten, einen königlichen. Bin ich mal gespannt, ob die Hirsche haben. Das werden wir auch noch rausfinden heute. Und dann muss ich mich langsam aufs Konzert vorbereiten. Warm singen und so weiter. Ich habe hier auch noch was extrem Königliches entdeckt. Königliche Paletten, königliches Streugut, die One and Only königliche Blitzableiter, königlicher Abort, äußerst königliches Absperr-Plastikketten-Ding, königliche Küche, königlicher Haubentaucher. Wenn wir schon bei königlich sind, Marstall. Ich habe mich kurz informiert, was es mit Marstall auf sich hat. Und das ist die königliche Reitschule Reitstall. Ne? Dann wissen wir da jetzt auch Bescheid. Was es ist definitiv kein Marschall, es ist der Marstall. Ja, und jetzt sind wir hier im Innenhof. Oder ist das jetzt die Front? Ich bin mir gerade echt nicht sicher, wo hier was ist. Aber ist schon niedlich. Würde ich schon auch gerne einziehen wollen. Ne? Aber da ist ja leider die Schlösserverwaltung und so drin und Museum und schlag mich tot und so weiter. Und da vorne, da sind auch nochmal Brunnen oder so. Ich gucke da mal hin. So, hier haben wir wieder einen Brunnen und der ist zugefroren. Witzigerweise sehe ich hier kein Schild, dass Eislaufen verboten ist. Am anderen Brunnen, an dem kein Wasser und kein Eis drin war, war so ein Schild vorhanden. Was ist da los, liebe bayerische Schlösser- und Seenverwaltung? Was ist da nur los? Eieiei. Ah, verdammt. Da haben wir es. Beware thin ice, danger of life. Yeah, you know. So schaut's aus. Aber das Schöne an dem Brunnen ist, der ist nicht so abgeschottet, sondern der schließt direkt an den Kanal an, scheint mir so. Und ja, ich glaube, da kann man schön Boot fahren oder so. Und hier ist ziemlich viel los. Also Gevögel. Ne? Ich kann euch das nicht zeigen, das Gevögel. Doch, kann ich. Ziemlich viel Gevögel und ziemlich viel Geschwane. Ja, hier geht's echt rund. Hier geht's echt rund, sag ich euch. Mann, Mann, Mann. Ja, und hier ist eben dieser Durchlass direkt hier ran zum Brunnen. Und da vorne dann Le Schloss. Schön. Schön. Also wie gesagt, ich würde es gerne mein eigen nennen. Hätte ich überhaupt kein Problem damit. Aber wer hätte das wohl schon? Ne? Wer hätte das wohl schon?
So, jetzt sagen wir nochmal Tschüss Schloss und gehen auf zum königlichen Hirschgarten. Vielleicht gibt es den einen oder anderen Hirsch oder Hirschragout oder Hirschsteak oder was kann man noch alles aus Hirsch machen? Schreibt es in die Kommentare. Hinter mir das Schild Hirschgarten. Jetzt bin ich mal gespannt, ob da wirklich Hirsche sind. Gott sei Dank habe ich mein Fahrrad zu Hause gelassen. Sonst müsste ich jetzt nämlich absteigen und zu Fuß gehen. Das ist unvorstellbar. Könnte ich nicht. Nee, zu Fuß auf gar keinen Fall. Schenke 4 ist mir die liebste, ne? Also beste Schenke überhaupt. Und hier gibt es wohl eine ganz besondere Fischrasse, Steckerlfisch oder so. Ne? Da gibt es Unterarten, nämlich die Makrele, die Lachsforelle und die Regenbogenforelle. Ja? Also wenn es regnet, dann wird aus der Forelle die Regenbogenforelle, sofern die Sonne dann wieder scheint und so. Und ich glaube, ich sehe gleich Hirsche. Ganz viele kleine schwarze gefiederte Hirsche. Nein, natürlich hier sind sie. Ne? Pass auf. Es sind auch Ziegen dabei, glaube ich. Und die Hirsche sind entweder noch relativ jung, aber sie sind putzig. Oh, ich habe schon wieder den Zoom betätigt, glaube ich. Heieiei. Jetzt hat. Schön, oder? Schön viele Hirsche. Hirschpopo. Ja. Das also ist der königliche Hirschgarten. Und natürlich dürfen auch hier königliche Paletten nicht fehlen, ist klar. Und königliches Futter für die königlichen Hirsche ist auch wichtig. Ja, darf man aber nur unter besonderen Bedingungen füttern. Steht ja auf so weißen Schildern hier. Achtung, werte Besucher und die Freunde. Dringendst Beachtung, keine rohen Nudelarten und so weiter. Deswegen gibt es da diese Automaten, ne? Ist klar. Ich habe da jetzt im Vorbeigehen gerade eine Mutter mit ihrem Kind zwangsläufig belauschen müssen. Und die Tochter hat gefragt, was das ist. Und die Mutter hat gesagt, das ist wie Bambi. Da weißt du Bescheid, ne? Autofokus, weißt du Bescheid. Wie Bambi, ja? Jetzt kennst du dich aus. Das Klopfer bestimmt auch nicht weit. Und das Drama erst recht nicht. Das kommt auch gleich. Jo, ich verabscheue mich jetzt aus dem Hirschgarten, aus dem königlichen, ne? Aus dem königlichsten aller Hirschgärten. Und bereite mich auf das Konzert vor. Und ja, da sehen wir dann vielleicht noch 2, 3 Sachen. Und dann morgen bin ich ja in der Therme und das gönne ich mir jetzt einfach mal. Alles nach den ganzen Prüfungen. Muss sein, muss sein. So, wir sehen uns. Auf dieser Baustelle hinter mir, da wird das Konzert heute nicht stattfinden. Nein, das Konzert findet statt hier im Backstage in München. Und das ganze Ding ist ganz schön verhaut. Also von vorne sieht es relativ gut aus. Passt mal auf. Sehr, sehr konzerthallig irgendwie so, ne? Schon nice. Aber ich zeige es euch jetzt mal von der Seite. Das ist... Huiuiuiui. Ich weiß nicht, wie lange das Ding schon steht und was es vorher mal war. Es gibt hier auch einen sehr einladenden Biergarten. Den werde ich euch natürlich auch nicht vorenthalten. Also hier sehen wir jetzt wieder die Baustelle, auf der das Konzert nicht ist. Aber wir sehen hier auf der anderen Seite gegenüber das Backstage. Ich gehe mal aus dem Bild. Ja, heftig, oder? Ganz schön am Sack das Ding irgendwie. Also, ich hoffe mal, dass ich den Abend gut überleben möchte. Und hier vorne kommt jetzt der sagenumwobene, viel gepreiste, hochgelobte Biergarten, das Backstage-Werk. Und das Ding sieht so aus. Also hier wieder die Baustelle, auf der das Konzert nicht ist. Und hier ist der Biergarten. Ist er nicht schön? Ist er nicht schön? Der ist doch super, oder? Ja, na gut, ich gehe jetzt mal zum Auto, esse meine Wurstsemmeln, trinke noch einen Energy und... So, holy moly, war jetzt ganz schön lang unterwegs und jetzt muss ich mal Semmel essen hier. Die Wurst ist geil, die Semmel sehr mehlig. Fast ein bisschen wie Papier. Ich fange jetzt an, Semmelrezensionen hier bei YouTube zu verfassen.
Das wird jetzt meine Lebensaufgabe. Und ich bin so durchgeschwitzt, dass hier die Fenster alle beschlagen. Voll gut. Gefällt mir. Und das wird heute noch viel schwitziger. Das kann ich euch versprechen. Für mich zumindest. Für euch wahrscheinlich eher nicht. Von daher gönne ich mir jetzt dann mal noch meinen lecker frischen Kakao. Ne? Kava aus guter Vollmilch. Sehr empfehlenswert. Passt auch hervorragend zu Bierschinkensemmeln. Bierschinken-Papiersemmeln mit Gurke. Und ja, so schaut's aus. Ne? Ich muss mich noch schminken. Rasieren, umziehen. Die Haare schön machen. Ne? Dass mich Heavy Devi auch aus dem Publikum hervorstechen sieht, um mich auf die Bühne zu holen. Nein, natürlich nicht. Ich setze mein Mützchen wieder auf, ziehe meine Schuhe wieder an und dann geht das ab in den Moshpit oder so. Und ja, ich hoffe, ich überstehe ihn halt, damit ich dann auch diesen Scheiß hier schneiden kann. Aber ich muss jetzt, Entschuldigung, nicht, dass ich mich mal, aber ich esse jetzt. Ne? Also, ihr wisst Bescheid. So, Freunde, ich bin startklar, stehe vorm Backstage und ja, ich habe ein Ticket, deswegen gehe ich jetzt rein. Ihr habt kein Ticket, deswegen müsst ihr leider draußen bleiben. Aber ich werde euch definitiv Bericht erstatten, wie es denn war. Und ja, ich melde mich hinterher Es ist 0:01 und ich sitze im Auto und es war, Alter, ein geiles Konzert. Und hey Dev, if you're watching this, it was an incredible night. Thank you for that. And yeah, I'm trying to see you in Bulgaria. Yeah! Thank you. So, und ich fahre jetzt weiter nach Erding in die Therme. Eine Stunde Fahrt, dann ist es ungefähr 1:45 so circa. Und dann werde ich mal mir im Kofferraum ein bisschen einen Schlafplatz einrichten. Und da sehen wir uns dann nochmal. Das Bettchen ist gemacht, es ist bereitet. Ich habe jetzt noch mein After-Konzert-Bierchen. Und dann, ich zeige es euch mal, vielleicht kann man es leicht erkennen. Hier schön im Kofferraum. Und dann mache ich Gute Nacht. Ja, morgen um 7 klingelt der Wecker und dann geht's schön in die Therme. Von daher erstmal vielen Dank und gute Nacht. Guten Morgen, Blasters und Blasterettes. Es ist 6:30 Uhr, Zeit aufzustehen. Ein bisschen vor dem Wecker. Bin aufgewacht, weil es draußen langsam hell wird. Und ja, da würde ich jetzt einfach mal sagen, es ist Zeit, sich zu kultivieren. Heißt, eine Runde Zähne putzen, notdürftig die Gerüche verdecken. Und was haben wir noch Schönes? Ach ja, natürlich eine Runde kämmen. Und ja, dann hinter mir die Therme. Ihr seht schon, da wird es langsam hell. Und ja, dann gehen wir da mal rein. Um 9 machen sie auf. Heißt, ich habe noch knapp 2,5 Stunden. Weil ich mir mal die Zeit ein bisschen noch vertreiben. Ich habe gehört, hier soll auch der Geburtsort der plastischen Chirurgie in der Nähe sein. Mal gucken, vielleicht finden wir den vorher noch. Wie gesagt, es sind noch 2,5 Stunden. Ist eigentlich ausreichend Zeit. Zähne putzen mit Hass. Mit Hass Zähne geputzt, Aggressionshaare gekämmt. Und ja, jetzt gehen wir einfach mal los. Ja, ich fahre jetzt mal eine Runde und suche mal, ob wir diesen Ort finden können. Besagten, der Geburtsort der plastischen Chirurgie, der wie ja gesagt schon in der Nähe sein soll. Und ja, wenn ich ihn gefunden habe, dann melde ich mich wieder.
Ja, ich habe die Witterung aufgenommen. Ich habe die erste Spur. Wir sind 5 Kilometer noch, dann müssten wir da sein. Ja, also bleibt gespannt. Wer sucht, der findet, heißt es doch immer so schön. Und ja, ich habe gesucht und ich ward gefunden. Nein, ich ward fündig. Und ich zeige euch das jetzt mal. Und das ist geiler, als ich es überhaupt jemals vermutet hätte. So, passt mal auf. Wir haben hier Tittenkofen, ja? Tittenkofen und das Ganze ist auch noch Gemeinde Frauenberg. Ich feiere das. Ich feiere das. Und alle, die es nicht verstehen, guckt es euch in 2, 3, 4, 5 Jahren nochmal an. Ach Gott, wie geil. Tittenkofen in Frauenberg. Das ist, ja, treffender können es nicht sein, ne? Und hier wurde eben plastische Chirurgie erfunden. Erstmalig durchgeführt. Ne? Genau, okay, so. Zu viel des Guten, zu viel des Blöden. Ich fahre jetzt wieder nach Erding und da macht die Therme demnächst auf. Also, bis gleich. So, es ist 7:45 gleich und ich treffe mich jetzt mit Draxa vor der Therme und dann machen wir heute mal einen richtig schön entspannten und ja, wir sehen uns hinterher wieder. Bis dann. So, Blasters und Blasterettes. Das Wochenende neigt sich dem Ende, das Video neigt sich dem Ende. Ich bin jetzt richtig schön Banane Matsch in der Birne. Die Sauna hat ihr Übriges getan. Es war tiefenentspannend, ja, also es war wirklich hammergeil. Waren Holländer da heute, so Star-Aufgießer, Star-Wedler, die Spezialaufgüsse gemacht haben. Die waren sehr, sehr geil. Aber entsprechend anstrengend ist das natürlich auch für den Körper. Das waren jetzt insgesamt, ich glaube, 10 oder 11 Saunagänge plus Dampfbad, plus Whirlbad und plus Essen und alter Schwede. Also war richtig was geboten. Und ja, ich hoffe jetzt einfach mal, euch gefällt dieses Video, das ich gemacht habe, wieder mal. So mein On-Tour-Video. Wenn es euch denn gefallen hat, gebt einen Daumen nach oben. Und ansonsten könnt ihr gerne auch einen Daumen nach unten geben oder schreibt mir einfach Kritik oder also positive wie auch negative Kritik gerne in die Kommentare. Ich sehe das immer gerne und werde das dann auch vielleicht beherzigen in meinem nächsten Video oder was heißt vielleicht. Ich versuche es natürlich zu beherzigen, weil ich möchte natürlich auch, dass ihr Spaß an meinen Videos habt, so wie ich Spaß daran habe, diese Videos zu machen. Und ja, das Ganze, also für mich, das Konzert war natürlich mein Highlight. Ihr musstet leider draußen bleiben, ihr hattet ja kein Ticket. Aber ja, ich kann es jedem nur ans Herz legen. Devin Townsend Project, einer der begnadendsten Künstler überhaupt, Kanadier, großartig. Also super, super geil. Und ich, wie gesagt, werde auch versuchen, irgendwie auf das Konzert in Bulgarien, ich glaube Bulgarien war es, zu gehen. Da spielte die komplette Ocean Machine Scheibe zusammen mit einem Orchester in so einem alten antiken Theater. Und das kann man sich nicht entgehen lassen, also kann ich mir einfach nicht entgehen lassen. Dieser Typ, diese Band ist Wahnsinn. Und ja, weil ich es so geil fand und weil es so spaßig war, schließe ich jetzt auch einfach mit einem Zitat von Devin Townsend persönlich, das er gestern Abend auch noch gebracht hat. Life is beautiful. Mehr kann ich dazu nicht sagen. Gute Nacht.